Tagebuch. Buhrmeier? Achso, die Röhre finden. Was? Okay. Das Artemis-Tau-Cluster, das müssen wir auch noch nebenbei machen. Das machen wir aber später. Wir reisen jetzt einmal in den Hades-Gamma-Cluster. Na, jetzt haben wir die Nebenmissionen. Hades Gamma. Bluetooth. Antaios, da waren wir aber schon, glaub ich. Cacus und Plutus, Dis. Haben wir da noch irgendwas? Nein, ich glaub, wir müssen nicht zum Cacus. Zayata. Erkunden. Vorkommen Quecksilber. Triamus. Nö. Faringor. Erkunden. Kleinere Vorkommen von Polonium. Na gut. Xamari. Bitte wieder raus damit, danke. Koche. Gut. Und wieder ein Schneeplanet. Auch schön. Wir nehmen jetzt mit en Garrus und ern. Die Liara können wir dort jetzt eh nicht brauchen, eigentlich. Squad. Perfekt. Dann wieder speichern. Karte. Wissenschaftlerbasis, was ist da? Anomalie. Anormales Signal. Na, ich will jetzt da weiterkommen. Die Signale lassen wir, wir sind jetzt schon gut im Level unterwegs und wir werden jetzt da die Nebenmissionen, werden wir jetzt eigentlich nur mehr auf die Planeten die wichtigsten Dinge machen. Da müssen wir nochmal in den einen Cluster schauen, wegen am Saren et cetera. So, hier drüber. Boah. Ja, klein ist das hier nicht. Auf dem Weg. Sehr gut, Junge. Schalten Sie die Terroristen aus, aber seien Sie umsichtig der Wahl Ihrer Ziele. Die Zivilisten sind von der Droge so weggetreten, dass sie geradewegs in ein Feuergefecht hineinlaufen. Ja, nö, Nötigenfalls geben wir ihnen einen über die Rübe. Kurzer Augenblick, wir können ja laden. Still! Achtung! Aha. Dich mache ich fertig! Das funktioniert nicht so, wie ich mir das gedacht habe. Ich lade hier noch mal. Es funktioniert irgendwie net so, wie ich mir das vorgestellt hab. Ich hab geglaubt, das kann ich nämlich ein bissel umdrehen, so dass, ja, is ja wurscht, wann, ach so, scheiß drauf. Ja. Absolutes Chaos. Haben die Schilde verloren. Ja, wann du mal aufstehst, war mir das lieber. Wie du siehst, abso-scheiße-lutes Chaos. Schilde sind unten. Wir sind die Revolution der Menschen. Sie können die Zukunft nicht aufhalten. Das wird helfen. Wrex, du machst die Lage net besser, indem du di vor mich hinstellst. Oh, ich hasse diese Biotika. Haben die Schilde verloren. Sie haben die Einrichtung geräumt und unter Kontrolle gebracht. Die Zivilverluste waren akzeptabel. Die Evolution der Menschheit, also die Biotika, schienen sich nicht von den übrigen Verbrechern zu unterscheiden. Na ja, dann. Spüren Sie, wie ich wachse? Ich werde alles durchbrechen! Na bitte, und ich werde erbrechen. Dechiffrierung. War schön. Haben wir da irgendwas herinnen für uns? Können wir mit dir reden? Es hört nicht auf. Ich kann es nicht aufhalten. Alles dreht sich. Ja. Dann viel Spaß im Karussell. Genau. Piu. Gut. Dann raus hier und gleich die nächste Mission. BZW, dann den nächsten kleinen Scheiß abarbeiten. So. Wie werren mer eigentlich im zweiten Teil leveln? Wir werren schauen, dass mer im zweiten, zurück zur Normandie. Wir werren schauen, dass mer im zweiten einschmeicheln, einschüchtern und gleich die Pistoln auffihauen, so wie mer's jetzt da gemacht haben. Tagebuch. Wormeyer, ein Wettlauf gegen die Zeit, sehr schön. Hackett, Bericht erstatten. Machen wir doch glatt. Neuer Nachrichteneingang. Stelle durch. Gute Arbeit, Commander. Sie haben die Biotika mit minimalem Kollateralschaden ausgeschaltet. Ich tat, was ich konnte. Ich bedauere, dass wir einige Forscher verloren haben, Admiral. Die Biotiker wussten, was sie taten. Niemand hätte da rauskommen können, ohne einige Unschuldige zu opfern. Sie haben eine Menge Leben gerettet, Commander. Fünfte Flotte, Ende. Was müssen wir im Hades? Wir machen das jetzt einmal auf die Schnelle. Wir sind ja grad im Hades Games Cluster, wo wir ja noch nach dem Dings suchen müssen. Erkunden. Vorkommen von Uran. Klo, was? Klokrollis, na bitte. Vorkommen von Samarium. Nonuel, wieso erinnere ich mich da dran nicht? Is ja nur schon 300 Jahr her, wo ich da das letzte Mal umetum gammelt bin, im Hades Games Cluster. Naja, Hades Gamma Cluster heißt das, du Pferd. Wir nehmen wieder mal sie mit und sie. Naja. Perfekt. Dann mal speichern. Was haben wir da jetzt? Eine Karte. Anomalie. Warlord-Außenpost. Na, das kann ich mich gar nicht erinnern. Na, schauen wir mal. Ui, doch, ich glaub, da waren wir schon. Ja, da waren wir schon. Passt. Aber irgendwo wieder will noch was sein, weil sonst tät uns der Locke ja nicht drauf vorbereiten, dass im Hades Gamma Cluster noch irgendwas sein muss. Herauszoomen. Meidler, sagt mir gar nix. Mir egal. Passt. Antaeus, da waren wir ja schon. Aber wieso schreiben wir dann nochmal in Hades Gamma Cluster hin? Ah, Gecko. Entschuldigung. Da waren wir aber auch schon, glaub ich, Trebin, Atmos, Hunidor, Plopper. Muss ich jetzt wirklich nochmal landen? Hunidor, ich hab keine Ahnung. Kann ma net vorstellen, dass da jetzt noch irgendwas is. Aber was es auch sein kann, Kakus. Lieber Name. Farinata sagt mir auch nix. Ui, da waren wir schon überall. Passt. Raus da. Virmire, Feros. Tagebuch. Einrichtung untersuchen. Marun C-Cluster. Da. Caspian. Das sagt mir jetzt alles gar nix, ehrlich gesagt. Ah. Klotanker. Na bitte. Iridium. Fanuri. Gold. Antida. Beim Scannen von Antida haben sie eine Reihe funktionsloser Gefechtstürme im Orbit des Planeten gefunden. Das Aufklärungsteam konnte einen der Gefechtstürme bergen und an Bord bringen. Tali hat die Waffe demontiert und dabei die Insignien des Kadhan-Außenpostens gefunden. Alma Crux. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Wieso sagt mir das net nix? Oder war das das mit den Wissenschaftler, was da auch ganz am Anfang mit diesem Botschafter oder was es auch immer war? Nö, das sagt mir. Das Schiff wimmelt es wahrscheinlich von denen. Wir werden wohl kaum noch Überlebende finden. Das Problem ist, die Liara ist ziemlich anfällig. Da müssen wir auch was machen. Na, lad auf! Lad auf, lad auf, lad auf, lad auf! Scheißen! weitermachen. Commander. Sehr gut. Im Duett, meine Damen. Das freut mich. Nö. Mal da hinten schauen. Ich glaub, da is nix mehr. Ich hab leider kein Medigel mehr. Ich hab leider kein Medigel mehr. Ich speicher da jetzt zur Vorsicht einmal. Kurzer Blick. Man könnte doch hergehen. So, wart, machen wir die zwei Mädels auch gleich. Speichern. Is das eine geil atmosphärische Scheiße, ehrlich. Immunität lädt auf, werfen, heben, Singularität, Warp, Stase. Zuweisen. Da muss irgendwas sein. Irgendwas, mit was ich noch net gerechnet hab. Laut Log war das Schiff auf Erkundung beim Perseusnebel. Offenbar haben sie eine Art Alien-Artefakt gefunden. Sie haben es an Bord geholt und dann... Das ist seltsam, Commander. Sie haben einen Kurs eingegeben, der direkt in den Perseusnebel führte. Als wollten sie von den Geth gefunden werden. Ist das alles? Was steht da denn noch? Die Einträge danach ergeben nicht mehr viel Sinn. Es ist, als wäre der Captain langsam verrückt geworden. Hier steht nichts darüber, wie sie wieder in unser Gebiet kamen. Die Geth haben sie in Husks verwandelt und das Schiff dagelassen, wo man es findet. Als Warnung an andere Organische, dass sie nicht in den Nebel fliegen. Danke, Mädels. Na, ich trau der Geschicht jetzt nimmer. Zu gering. Wir müssen schauen, dass wir unbedingt Medigel kriegen. glaab, da kommen wir wieder auf die Normandy. Genau. Jetzt werden wir dann schnell schauen, ob das Also ich glaub, wir können die Mannschaft ausrüsten. Gut, dann mal speichern. Warte mal. Tagebuch. Hat sich da irgendwas da? Einrichtung untersuchen. Vostok-System. Okay. Gut, ich glaub, da sind wir fertig. Matanos. Vostok, da müssen wir her. Na. Net, mein Gott, Kumbur, bitte. Tagebuch. Vostok, genau, da müssen wir hin. Vostok. Ist jetzt gestanden Einrichtung oder Einrichtungen? Na, wir werden's gleich rausfinden.